Hey ho und herzlich willkommen zu einer recht gemischten Folge Comic Reviews plus Unboxing. Und zwar habe ich mit dabei lustiges Taschenbuch Nummer 546 und ich hätte tatsächlich nicht gedacht, dass ich mir nochmal aktiv ein lustiges Taschenbuch schnappe, um es zu lesen, nachdem ich aber in letzter Zeit so warm geworden bin mit Lucky Luke, Asterix, Masipolami und was es da sonst noch so alles gibt, dachte ich mir, okay, da musst du auch nochmal die lustigen Taschenbücher ausprobieren, weil ich in meiner Kindheit echt großer Fan gewesen bin und es fühlt sich so ein bisschen an, als wenn die Zeit stehen geblieben wäre bei den lustigen Taschenbüchern, in dem Fall allerdings im positiven Sinne. Darum drauf habe ich mir dann noch Descender, den finalen 6. Band der Serie von Jeff Lemire geschnappt und Descender war für mich persönlich ja somit die erste Serie, die ich aus dem Hause Splitter gelesen habe. Vor allem, weil Jeff Lemire auf dem Cover draufsteht, aber auch, weil mir Descender schon zu dem Zeitpunkt von 6, 7 Seiten empfohlen wurde und die Saga hat unglaublich viel Spaß gemacht und Jeff Lemire hat mit dem abschließenden Band ein grandioses Finale abgeliefert, was allerdings die Tür für die Nachfolgeserie offen lässt und da bin ich jetzt richtig gespannt drauf, in was für eine Richtung in A-Center die ganze Sache gehen wird, weil das, was hier zum Schluss angeteasert wird, macht auf jeden Fall Lust auf viel, viel mehr. Und da oben drauf habe ich mir dann jetzt mal die aktuelle X-Men-Heft-Serie geschnappt mit den Heften 12 bis einschließlich 13, wobei jetzt, wo ich es so aufgeschlagen habe, sehe ich, dass es Heft Nummer 11 bis einschließlich 13 ist und da ist jetzt das große X of Swords Event am Laufen. In Heft Nummer 11 war noch der Prolog abgedruckt und in Heft Nummer 12 und 13 sind dann direkt der erste und zweite Teil der insgesamt 13-teiligen Eventserie abgedruckt worden. In den USA bei der ersten Veröffentlichung war das halt ein Event, was sich durch alle X-Serien durchgezogen hat. Sprich durch die Marauders, durch die X-Force und die ganzen anderen Serien, die mir gerade namentlich natürlich nicht alle passend einfallen, aber ihr wisst, was ich meine. Alle X-Serien hatten dieses Sword of X Event drin, wobei ich die ganze Zeit Sword of X sagen möchte, aber es heißt dann tatsächlich X of Swords und ihr wisst, was ich meine. Auf jeden Fall ist das gerade dieses Event, was der gute Jonathan Hickman zusammen mit den ganzen anderen Autoren am Schreiben ist, die halt die anderen Serien betreuen und da ist jetzt halt der große Aufhänger, dass die Mutanteninsel in Wirklichkeit mal viel größer gewesen ist und dass die ersten Mutanten alle gemeinsam auf dieser Insel gelebt haben, bis dann halt ein dunkles Universum aufgetaucht ist, was dafür gesorgt hat, dass die Insel geteilt wurde, auch mit den Mutanten, die darauf gelebt haben, was halt die ersten Mutanten überhaupt gewesen sind, zu denen dann auch der gute Apokalypse gehört hat und nachdem dann halt die Hälfte in dieses dunkle Universum reingerissen wurde, versuchen die jetzt halt aus diesem Universum wieder rauszukommen durch die Otherworld und da kam es jetzt dazu, dass halt die Mutanten gegen diese Erstmutanten in den Kampf geschickt wird. Das hat natürlich jede Menge Vorgeplänkel mit sich gebracht, also der gute Jonathan Hickman hat quasi die ganzen letzten Hefte auf dieses Event hingearbeitet. Leider habe ich die ganzen anderen Hefte recht lückenhaft, also der Jonathan Hickman Run an den X-Men und ich sind wirklich zweierlei Paar Schuhe. Auf der einen Seite feiere ich den Run übertrieben ab, aber irgendwie schaffe ich es da nicht am Ball zu bleiben und jetzt mit den Sword of X oder X of Swords Event dachte ich mir, okay, da musst du auf jeden Fall am Ball bleiben, da hast du richtig Bock drauf und es macht mir richtig Spaß, jetzt mal wieder so ein X-Men Event zu lesen und obendrauf noch ein X-Men Event, wo der gute Apokalypse im Mittelpunkt steht. Apokalypse ist nämlich eine Figur, die ich unglaublich interessant finde. Mein großes Problem mit der Figur ist allerdings, dass die Storyline, wo er eingeführt wurde, dieses Age of Apocalypse, mir gar nicht wirklich gefallen hat. Ich hatte mir da bei den Reprint von Panini diese 2 dicken Megabände geholt, den ersten und zweiten und irgendwie habe ich beim ersten schon komplett den Überblick verloren, dass ich dann beim zweiten nach der Mitte abgebrochen habe und beide den Creighton verkauft habe, der an der Stelle gegrüßt ist, der sie, glaube ich, mittlerweile auch immer noch nicht komplett gelesen hat und irgendwie fand ich es ein bisschen schade, dass diese legendäre 90er Jahre X-Men-Story bei mir irgendwie nicht den Funken hat überspringen lassen, aber trotz dessen hatte ich Bock, mir was von Apokalypse reinzuziehen. Und jetzt, wo ich das Ding hier gelesen habe und das Ding direkt damit anfängt, dass Apokalypse am Anfang seine Verbündeten umbringt und danach im Kampf gegen seine Kinder treten muss, fand ich so cool in Szene gesetzt. Obendrauf noch so toll gezeichnet und Jonathan Hickman an den X-Men war die beste Entscheidung, die meiner Meinung nach Marvel Comics treffen konnte, nachdem ja die letzten paar Serien irgendwie so ein bisschen mittelmäßig waren. Man hatte zwar auch einen Jeff Lemire, der während Marvel Now die X-Men geschrieben hat oder nach Marvel Neu, im brandneuen Marvel-Universum. Ich weiß gerade nicht mehr genau, wie das in Deutschland betitelt wurde, aber ihr wisst, was ich meine. Die Phase nach Marvel Now wurde unter anderem auch durch Jeff Lemire geprägt. Allerdings war ja da das große Problem, dass die X-Men zu dem Zeitpunkt auf das Event in jemand, was es X-Men hingesteuert haben, weswegen man halt als Autor, zumindest
zumindest hat das Jeff Lemire im Nachhinein in Interviews gesagt, recht gezwungen war, so einen gewissen Pfad zu folgen und deswegen sich kreativ nicht ausleben konnte. Und der gute Jonathan Hickman kann sich ja aktuell bei den X-Men komplett austoben, darf schreiben, was er will, darf neue Sachen dazu erfinden und darf auch gewissen Sachen einen komplett anderen Geschmack geben. Ich finde es auch ganz cool, dass mittlerweile die Insel der Mutanten selber mit am Verhandlungstisch sitzt und auch Sachen durchwinkt, wo vielleicht Magneto und ein Cyclops keinen Bock drauf haben, aber wenn die Insel sagt, okay, nee, ich finde es super, was da der gute Apokalypse absieht, dann wird es halt gemacht, weil halt alle auf dieser Insel wohnen. Und ich finde auch den Aspekt super interessant, dass quasi alle Verbrechen von einem Mutanten vergeben würden, wenn man auf diese Insel geht und dass man quasi einen Reboot mit sich selber durchführen kann oder besser gesagt einen Neustart machen kann, ohne irgendwelche Vorurteile, was halt dafür führt, dass aktuell recht viele Mutanten, die im Vorfeld als Bösewicht unterwegs sind, jetzt vielleicht ihren Weg als Superheld oder als guter Mutant finden. Und ich finde es super interessant, bin gespannt, wie lange der gute Jonathan Hickman jetzt auch an der Serie noch dranbleiben wird, und wenn das Event genauso gut weitergeht, wie jetzt die ersten 2 Teile plus Prolog gewesen sind, bin ich guter Dinge, dass das eins der besten X-Men-Events der letzten Jahre werden sollte. Oder besser gesagt könnte. Ich würde den ganzen 3 Heften an der Stelle eine sehr starke 8 von 10 geben und definitiv eine Leseempfehlung für X of Sword und nicht Swords of X. Ich weiß auch nicht, Swords of X hört sich in meinen Augen irgendwie viel richtiger an, aber ihr wisst, was ich meine. X of Sword ist das aktuelle Event und solltet ihr euch definitiv reinziehen. Danach wiederum habe ich mich dann auf Descender gestürzt. Der Band liegt jetzt schon etwas länger bei mir auf dem Lesestapel. Ich würde schätzen so 3, 4, 5 Monate. Und das wiederum liegt daran, dass ich diese Macke habe, dass ich mich unglaublich schwer damit tue, das Finale von einer Serie zu lesen, weil ich bin da so ein bisschen Bendis geschädigt, der ja oft Geschichten richtig gut anfängt und sie dann unglaublich schlecht zu Ende erzählt. Aber ein Jeff Lemire ist ein so guter Autor, dass ich dort guter Dinge gewesen bin, dass der letzte Band gut ist, und er ist auch gut. Und meine Frage war die ganze Zeit gewesen, okay, danach kommt ja diese Descender-Serie, wird man wirklich so einen krassen Strich ziehen, dass das halt wirklich eine komplett eigenständige Serie ist, die nur auf der Descender-Serie aufbaut, und so viel sei gesagt, es ist tatsächlich der Fall, weil die Grundthematik bei Ascender tatsächlich eine andere sein wird, wie jetzt noch bei Descender. Was es damit aber genau aussieht, möchte ich an der Stelle gar nicht verraten, und dieser Band wiederum macht an der Stelle eine Sache richtig, die halt viele Autoren manchmal so ein bisschen verkacken, und zwar Fragen zu beantworten. Oft ist es ja so, dass am Anfang einer Serie unglaublich viele Fragen aufgeworfen werden, sodass man als Leser gepackt wird und Bock hat weiterzulesen, weil man diese Fragen beantwortet haben möchte. Aber da gibt es auch diesen Lost-Effekt, also wer Lost damals geguckt hat, kennt das noch, dass dann zum Schluss die Autoren so viele Fragen offen hatten, dass man die gar nicht alle sinnig beantworten konnte. Und bei Tim 21, dem kleinen Roboter, der hier im Vordergrund gestanden hat, hat er die ganze Zeit die Frage im Hintergrund gestanden, warum hat er diese Ähnlichkeit mit diesen großen Robotern, die vor 10 Jahren halt so viel Leben im Universum ausgelöscht haben. Und diese Frage wird jetzt in dem Fall beantwortet, weil die Geschichte am Anfang erstmal einen Zeitsprung von 4000 Jahren zurück macht, wo man halt die am weitesten entwickelte Bevölkerung oder besser gesagt Zivilisation im Weltraum sehen kann, die gerade entdeckt haben, dass man ins Weltall reisen kann. Nachdem sie einen Wissenschaftler ins Weltall geschickt haben, findet der diese großen Roboter und die Descenders, die an der Stelle auch namengebend für diese ganze Serie sind. Und dabei kommt raus, dass vor dem organischen Leben im Weltall tatsächlich, oder besser gesagt im Universum, tatsächlich ein künstliches Leben vorhanden gewesen ist. Also sprich, dass Roboter die ursprüngliche Lebensform sind und dass Menschen viel später erst entwickelt oder besser gesagt erschaffen wurden und demzufolge ist organisches Leben oder Menschen halt eher so die zweite Lebensform im Universum, und eigentlich sind die Roboter die vorherrschende Spezies. Allerdings wollten die Descender in dem Fall einen Schritt auf die Menschheit zumachen und so ein bisschen die Technik zeigen, die sie haben, mit die Menschen halt selber Roboter erschaffen können, aber nicht für das, was die Menschen dann im Endeffekt mit den Robotern gemacht haben. Weil wenn man sich die Descender-Serie anguckt, dann sieht man, dass Roboter die ganze Zeit ausgebeutet wurden. Und das ist im Endeffekt auch der Grund gewesen, weswegen es den Schuss oder wie gesagt den Warnangriff vor 10 Jahren gegeben hat, weil das war kein wirklicher Angriff auf die Menschheit, sondern vielmehr eine Warnung, dass es noch viel schlimmer kommt, wenn die Menschheit nicht aufhört, weiterhin Roboter zu unterdrücken. Und wie das alles ins Laufen kommt und wie es dazu gekommen ist, dass die Menschen die Roboter unterdrücken und wie dann Tim 21 entstanden ist, erfährt man alles in diesem Band, und es hört damit einen riesigen Knall auf. Es ist ein unglaublich trauriges Ende, aber auf der anderen Seite auch ein wirklich schönes Ende, und ich feiere es wirklich ab und ziehe da jedes Mal meinen Hut vor, wenn ein Autor es schafft, eine Serie so gut zu Ende zu führen und gleichzeitig noch eine Tür offen zu lassen. Das hat ja auch Jeff Lemire bei Black Hammer unglaublich gut
gut geschafft, wo er die erste Geschichte zu Ende erzählt hat, aber gleichzeitig für die nächste Geschichte die Tür offen gelassen hat. Und das Gleiche macht er im Prinzip auch hiermit und das auf eine so tolle Art und Weise, dass ich richtig hart gehypt auf Ascender bin. Und Descender war eine richtig tolle Reise mit einem richtig traurigen Ende, wo aber alles beantwortet wurde, was offen war, weswegen alles andere als 10 von 10 Punkten an der Stelle für Descender nicht gerechtfertigt werden. Also, wie gesagt, 10 von 10 Punkte für Descender und Descender solltet ihr euch definitiv reingezogen haben. Und danach habe ich mich dann aufs lustige Taschenbuch Nummer 546 gestürzt. Also ich finde es krass, was für eine hohe Nummerierung mittlerweile die lustigen Taschenbücher erreicht haben. Was ich noch viel krasser finde, ist allerdings der Intervall, in dem lustige Taschenbücher im Allgemeinen erscheinen. Weil es gibt ja mittlerweile die lustigen Taschenbücher Spezials, die Extras, die Sonderausgaben plus halt die Classics und diese hier. Und im Prinzip kommt jede Woche ein neues lustiges Taschenbuch raus und die Dinger sind auch relativ dick. Das Ding hat nämlich jetzt hier 254 Seiten und ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe an dem Ding länger gelesen, als ich gedacht hatte und wurde besser unterhalten, als ich gedacht hätte. Ich hatte es ja schon in einem meiner letzten Videos erwähnt, ich hatte ja für mich selber festgestellt gehabt im letzten Jahr, dass so Franchises wie Lucky Luke, Asterix und Masipolami auch heute bei mir noch unglaublich gut funktionieren und da ich in meiner Kindheit ein riesiger DuckTales und lustige Taschenbücher-Fan gewesen bin, dachte ich mir dann, okay, dann probiere ich jetzt einfach mal das aktuelle lustige Taschenbuch aus und als es zu Hause angekommen ist, musste ich erstmal feststellen, okay, es ist ein Fußballcover und ich kann überhaupt nichts mit Fußball anfangen, aber ihr wisst es ja selber, auch bei Werner gab es damals diese Eröffnungsszene mit Fußball, die unglaublich lustig gewesen ist und da Fußball in Comic- und Filmform immer noch anders funktioniert, als wenn man sich ein Spiel anguckt, dachte ich mir, okay, vielleicht funktioniert es ja trotzdem bei mir und zu meiner großen Freude war es dann tatsächlich nur die erste Geschichte aus diesem lustigen Taschenbuch, die die Fußballthematik aufgenommen hat und das auch gar nicht groß weiter schlimm, weil der Aufhänger ist, dass Donald Duck der große Starspieler aus Entenhausen ist und es total genießt, dass die ganzen Paparazzi sich auf ihn stürzen, ihn interviewen wollen, 1000 Fotos von ihm machen wollen und was halt alles so eine Prominenz mit sich bringt, bis dann halt der Trainer der Fußballmannschaft einen neuen Spieler einstellt, der mindestens genauso gut ist wie Donald Duck und ab dem Zeitpunkt fängt dann halt so ein Konkurrenzkampf zwischen beiden statt und der Trainer entscheidet sich dann Grund dessen dazu, die beiden halt immer vor eine Prüfung zu stellen, bevor das nächste Fußballspiel anfängt und wenn sie diese Prüfung nicht bestehen, dürfen sie halt am Fußballspiel nicht teilnehmen. Wie immer extrem vorhersehbar. Trotz dessen hat es mir richtig Spaß gemacht. Ich fand den Humor gut und auch die Zeichnungen. Und das ist dann direkt der nächste Punkt, weil die Geschichte, die darauf folgt, ist eine Mickey-Maus-Geschichte, wo man sich so ein bisschen davon löst, diese Standardzeichnungen zu haben, weil die Ecken wirken ein bisschen kantiger und auch die Mickey-Maus-Nase ein bisschen spitzer. Und ich fand es total schön zu sehen, in dem Fall zwei verschiedene Zeichenstile in einem lustigen Taschenbuch zu erleben. Ich habe das gar nicht mehr so aus meiner Kindheit in Erinnerung gehabt, dass die Zeichner variieren, weil für mich war das tatsächlich so ein Einheitsbrei in meinem Kopf. Ich hatte so einen Kopf gehabt, dass jedes lustige Taschenbuch von Zeichenstil genau gleich aussieht und auch wenn man das hier durchblättert, sieht auf den ersten Blick jede Zeichnung gleich aus, aber wenn man sich die Zeichnung ein bisschen genauer ansieht, dann merkt man schon, dass da jeder Zeichner so ein bisschen seine eigene Marke mit reingebracht hat und das fand ich unglaublich toll und ich muss auch sagen, das hilft dann über diese 254 Seiten definitiv hinweg, weil man dadurch ein ganz Stückchen mehr Abwechslung hat und mein großes Highlight aus diesem Band war dann tatsächlich ein Phantomias Mehrteiler. Zum einen habe ich mich total darüber gefreut, dass hier mal wieder eine Phantomias-Geschichte drin ist, weil Phantomias war damals halt meine absolute Lieblings-Disney-Figur. Es gab ja von Ehapa damals in den 90er Jahren auch diese Heftserie, die so komplett auf 90er Jahre Superhelden getrimmt gewesen ist, mit Phantomias in der Hauptrolle drin, die ich irgendwann verkauft habe, mir unbedingt nochmal nachkaufen muss, weil damals habe ich die wirklich abgefeiert und fand es halt auch extrem cool, jetzt hier drin eine Phantomias-Geschichte zu finden, wo der große Aufhänger ist, dass sich irgendjemand das Phantomias-Franchise geschnappt hat und daraus Geld scheffelt. Es gibt jetzt Phantomias-Shops, wo man sich jede Menge Merchandise kaufen kann und ein Phantomias-Land, aber Donald Duck weiß von denen allen nichts und verdient daran keinen Cent, weswegen er sich dann halt auf die Suche nach dem Verantwortlichen macht und da möchte ich jetzt gar nicht so viel wegspoilern. Kann ich nur sagen, dass das direkt ein Mehrteiler ist, der komplett hier drin abgedruckt wurde und für mich persönlich war das so mein absolutes Highlight aus diesem lustigen Taschenbuch. Lange Rede, kurzer Sinn, die Zeit bei den lustigen Taschenbüchern ist stehen geblieben, aber sowas von. Es fühlt sich so an, als wenn die letzten 20 Jahre quasi sich alles im Kreis gedreht hätte bei den lustigen Taschenbüchern und deswegen nicht wirklich viel Charakterentwicklung oder besser gesagt gar keine Charakterentwicklung bei den einzelnen Charakteren stattgefunden hat, allerdings das in dem Fall im positiven Sinne, weil wenn man so wie ich lange Zeit kein lustiges Taschenbuch mehr gelesen hat, schlägt man es auf, fühlt sich sofort wohl und wenn man jahrelang lustige Taschenbücher liest, dann will man wahrscheinlich auch genau das davon bekommen. Ballert mir bitte unbedingt mal in die Kommentare rein, ob ihr die lustigen Taschenbücher aktuell am Verfolgen seid oder ob ihr euch die vielleicht sporadisch kauft, hier mal eins, da mal eins oder ob ihr vielleicht so die Tradition habt, euch jedes Jahr zu Weihnachten
einzuholen, weil man dann schöne Weihnachtsgeschichten geliefert bekommt. Bitte unbedingt mal in die Kommentare rein. Für mich persönlich ist das Fazit, dass ich erstmal dranbleiben werde. Ich werde mir das nächste lustige Taschenbuch definitiv auch holen, habe ich richtig Bock drauf und ich finde es ganz nett, mal wieder so einen kleinen Ausflug nach Entenhausen gehabt zu haben. Eine klassische Bewertung von 1 bis 10, dass ich an der Stelle allerdings weg, weil es halt echt schwer ist, sowas dann mit Descender oder auch mit den X-Men zu vergleichen. Ich könnte höchstens Entenpunkte zu vergeben, wie ich das auch bei Deadpool Comics mache, wo ich die Deadpool-Köpfe vergebe. Und wenn ich Entenpunkte vergeben müsste, würde ich hier tatsächlich 8 von 10 Entenpunkte verteilen. Allerdings, wie gesagt, sind das wirklich so locker leichtfüßige Samstagnachmittag Unterhaltungsentenpunkte und halt nicht die gleichen 8 von 10, die ich für X-Men am Anfang dieses Video rausgehauen habe. So viel zum Thema Comics und damit sind wir dann jetzt auch schon beim guten Optimus Primal aus der War for Cybertron Kingdom Trilogie angelangt. Und bevor wir uns auf die Figur als solche stürzen, möchte ich erst noch ein paar Sachen zum Verpackungsdesign sagen, weil Hasbro hatte vor 2-3 Jahren angekündigt gehabt, dass sie immer mehr davon zurücktreten wollen, zu viel Plastik bei den OVPs zu verwenden. Und ihr seht es schon, jetzt aktuell bei den Transformers hat man nur noch ganz kleine Sichtfenster vorne drauf, so dass man das Gesicht gerade so erblicken kann und den Rest muss man halt der Verpackung entnehmen, an den Artworks und hinten dran an den Bildern, die hinten drauf gedruckt wurden. Und ich persönlich finde das richtig gut, weil die Artworks auch zum einen viel schöner sind als diese große Plastikfront und man kann ja eh ein bisschen von der Figur ahnen und hinten drauf hat man dann eh nochmal die Bilder und wenn man sowas Gutes für die Umwelt tut und allgemein weniger Plastik verarbeitet, bin ich eh immer großer Fan davon. Und was ich an der Stelle auch noch erwähnen wollte, ist, das habe ich nämlich die Tage in der Dokumentation gesehen gehabt, dass Hasbro Sammelstellen für alte Spielzeug hat. Sprich, wenn ihr zu Hause Figuren habt, wo die Arme abgebrochen sind oder Monopoly-Sets von euren Kindern, die unvollständig sind und eigentlich in die Mülltonne gehören, könnt ihr die an diesen Sammelstellen abgeben, die ihr ganz leicht bei Google finden könnt und dann werden diese ganzen Sachen recycelt und daraus neues Spielzeug hergestellt. Sprich, der Kreis ist geschlossen und vielleicht habt ihr dann irgendwann einen Optimus Prime in der Hand, der zuvor aus einem Monopoly-Spiel hergestellt wurde. Ihr wisst, was ich meine. Das ist eine unglaublich tolle Aktion und da das leider viel zu selten erwähnt wurde, wollte ich das unbedingt noch in dieses Video mit reinbringen, dass ihr wisst, dass es Sammelstellen für kaputtes Spielzeug von Hasbro gibt. Und Hasbro hat jetzt an der Stelle mal wieder den Optimus Primal aus Beast Wars aufgelegt und mal wieder ist an der Stelle gnadenlos übertrieben, weil ich glaube, die letzte Auflage, davon gab es so vor circa 20 Jahren und das war persönlich bei mir der Zeitpunkt, wo ich gar nichts mit diesem Beast Wars Ding anfangen konnte, weil ich das irgendwie total absurd fand, dass ich auf einmal Optimus Prime in einen Affen verwandelt und nicht mehr in einen Truck. Wenn man allerdings Sammler ist und erwachsen und dann irgendwann 6, 7 Optimus Primes im Regal stehen hat, die sich alle in Trucks verwandeln, ist auf einmal so ein Gorilla Optimus Prime um einiges cooler, weil es den in dieser Form halt einige Jahre nicht mehr gegeben hat und weil er unglaublich cool aussieht und ich obendrauf mittlerweile mit Beast Wars reingezogen habe und sage, dass die Story unglaublich gut ist, allerdings die Animationen unglaublich schlecht gealtert sind, weswegen ich die Folgen noch nicht alle geguckt habe. Ich habe mir dann tatsächlich als Fazit nochmal so eine komplette Zusammenfassung im Internet durchgelesen, was alles in dieser Serie passiert, weil die Story richtig cool ist, dann nochmal ein ganz Stückchen erwachsener als man denkt und es werden dann doch einige Figuren über den Jordan geschickt, was man gar nicht denkt bei den Transformers, in einer Serie, die an Kinder gerichtet sein sollte, zumindest zu dem Zeitpunkt. Und obendrauf ist das hier die direkte Nachfolge der G1-Serie und spielt quasi nach G1. Und der gute Optimus Primal ist im Endeffekt der Nachfahre von Optimus Prime, lebt aber auf der Erde vor Optimus Prime. Und wenn das gerade alles hier als ein bisschen verwirrend empfindet, kann sich ja selber mal die Zusammenfassung der Story reinziehen und dann mit mir zusammen abfeiern, dass die Figuren das neu aufgelegt wurden. Ich habe ja die große Hoffnung, dass Beast Wars im Allgemeinen auf Netflix nochmal neu aufgelegt wird, sodass man die ganze Geschichte vielleicht nochmal mit schöneren Animationen neu erzählt bekommt, weil die Geschichte ist auf jeden Fall ein absolutes Highlight, genauso wie dieser Optimus Prime. Ich werde euch nebenbei mal wieder ein paar Bilder davon eingeblendet haben, wie die ganze Figur in ihren Beast-Modus aussieht, weil ich finde, auch als Gorilla sieht Optimus Prime unglaublich cool aus. Es sind insgesamt 22 Verwandlungsschritte und es ist mir immer ein bisschen zu viel, um das jetzt hier ein Video hinten dran zu hängen, gerade weil ich mich immer recht schwer damit tue, so eine Figur zu verwandeln und da echt 3-4 Anläufe brauche, mindestens 5-mal so lange wie in der Anleitung drin steht und wenn ich es dann habe, sieht es halt wunderschön aus und wie gesagt, ich werde euch die Bilder einblenden. Großes Highlight für mich persönlich, einer der coolsten Optimus Primes in meiner ganzen Sammlung. Ich wollte gerade fast sagen, der coolste, aber ich weiß nicht, die Bumblebee Studio Series Version ist dann doch mein Highlight, aber ich glaube, danach kommt direkt der hier, weil ich finde die Idee sau cool. Ich mag mittlerweile auch den Mund bei Optimus Prime, auch eine Sache, mit der ich mich richtig lange, richtig schwer getan habe, bis dann die Serie Transformers Prime gekommen ist, wo Optimus Prime auch einen Mund hatte und nachdem ich irgendwie so 5-6 Folgen gesehen hatte, habe ich mich an den Mund gewöhnt gehabt und mittlerweile finde ich, das sieht cool aus und es ist halt eine andere Version und man hat ein bisschen Abwechslung im Regal stehen. Absolutes Highlight und einer meiner liebsten Optimusse. Das war's dann jetzt auch meinerseits. Bitte ballert mir eure Meinung zu den Comics in die Kommentare rein und unbedingt eure Meinung zu den Optimus Prime, wie ihr die Idee findet, dass sich ein Optimus Prime in einen Gorilla
verwandeln kann und ob ihr die Serie damals vielleicht sogar gesehen habt. Alles in die Kommentare rein, damit sind wir dann durch für heute. Ich würde mich noch sehr darüber freuen, wenn ihr einen Daumen nach oben und ein Abo da lasst, auf Instagram vorbeischaut. Dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Haut da rein! Out.